Schnupfsprüche in der Schweiz gehen eigentlich zu weit. Also ich bin ganz ehrlich, ich selber schnupf nicht. Aber heute am Morgen laufe ich an einer Gruppe vorbei, die am Schnupfen ist. Ich am Denken, man hebt einfach die Hände in die Mitte, macht irgendwie so und dann irgendwie, wisst ihr? Aber nein, es fehlen Schnupfsprüche. Ich laufe daran vorbei und höre nur noch, und das ist mein allererster Schnupfspruch überhaupt gewesen, hä, übrigens. Ich bin gerade ein bisschen schockiert gewesen. Bei der Migros ist alles nur zum Hälfte vom Preis. Es tut mir leid, aber in dem Moment habe ich einfach müssen schauen. Und dann ist mir halt in den Sinn gekommen, ey, weißt du, darüber kannst du ein geiles Video machen. Ich frage sie mal, ob sie noch ein paar weitere Schnupfsprüche haben. Und ach du meine Güte, ich hätte es lieber sollen sein lassen. Mit Routine ins Rut rein. Preis. Der einzige Töff, der in Schnee darf, ist der Schneetöff. Ach du meine Güte. Und dann haben sie mir gesagt, voller Stolz, das ist so ein Klassiker. Scheiß auf die Liebe, lang lebe das Handgetriebe. Na gut, ja. Schreibt mal in den Kommentar, tönt ihr schnupfen oder habt ihr schon mal geschnupft? In so einem Video bin ich ja ganz ehrlich. Empfehlen würde ich Schnupfen nicht, aber wer bin ich, um euch zu sagen, nein, macht es nicht. Aber empfehlen, wie Rauchen zum Beispiel, würde ich trotzdem nicht. So, und jetzt wieder zurück zu den ganzen Sprüchen. Ich muss ganz ehrlich sein, sie haben mir noch etwa 500 andere erzählt, aber das sind so die, die so ein bisschen im Kopf hängen geblieben sind. Irgendein Schnupfspruch ist ja ganze 2 Minuten gegangen. Ja, sorry, den habe ich mir jetzt nicht können merken. Schreibt mal noch ein paar geile Schnupfsprüche in die Kommentare, ich bin extrem gespannt. Schaut einfach, dass ihr nicht gesperrt werdet, bitte.